heftiger rekord komet ist der größte nummer eins hit diese zwei haben schon wieder einen rekord geknackt im januar hatten apache 207 und udo lindenberg 77 ihren ersten gemeinsamen song komet auf den markt gebracht und der ging direkt durch die decke seit monaten führt der hit des rappers und der rock ikone die deutschen charts an zuletzt war komet schon der am häufigsten an der spitze platzierte deutschsprachige song nun ist komet endgültig der erfolgreichste nummer eins hit aller zeiten laut einer pressemitteilung von gfk entertainment steht komet mittlerweile zum 18 mal an der spitze der deutschen single charts und damit häufiger als jeder andere song in der geschichte der hitliste den bisherigen bestwert hielten unter anderem louis von sie 45 und daddy yankee 46 mit ihrem sommerhit despacito der 17 wochen am stück die charts angeführt hatte erst vor wenigen tagen löste komet den track verdammt ich lieb dich von matthias reim 65 ab der war bis dato nämlich der am häufigsten an der spitze platzierte deutschsprachige song die beiden künstler können ihren erfolg noch gar nicht fassen wer hätte das gedacht absolut geflasht unser komet ist ein song über die unvergänglichkeit über den fußabdruck den wir hinterlassen schwärmt udo